Was soll denn die blöde Frage? Ich mache den Victory Clasp. Davon habe ich doch nie gehört. Du hast noch nie vom Victory Clasp gehört? Nun, dann zeige ich dir den mal. Nehmt einfach eure Hände und schüttelt sie nach rechts dreimal. Eins, zwei, drei, haltet sie zusammen. Und schüttelt sie nach links dreimal. Eins, zwei, drei, stampft nun mit dem Fuß. Eins, zwei, drei und dann schwiegt die Po. Eins, zwei, drei. Nehmt einfach eure Hände. Und schüttelt sie nach links dreimal. Eins, zwei, drei, haltet sie zusammen. Und schüttelt sie nach links dreimal. Eins, zwei, drei, stampft nun mit dem Fuß. Eins, zwei, drei und dann schiebt die Po. Eins, zwei, drei. Jetzt müssen wir das nur noch ihnen beibringen. Ihnen. Kommt schon, Kinder. Steht auf und lernt den Victory Clasp. Wenn ihr wissen wollt, wie man am besten tanzt zu einem Jubel und Freuden schreit, dann gibt es einen Tanz, der heißt Victory Clasp. Und den bringen wir euch nun bei. Nehmt einfach eure Hände und schüttelt sie nach rechts dreimal. Eins, zwei, drei. Haltet sie zusammen und schüttelt sie nach links dreimal. Eins, zwei, drei. Stampft nun mit dem Fuß. Eins, zwei, drei. Und dann schwingt die Po. Eins, zwei, drei. Victory Clasp. Rechts, zwei, drei. Victory Clasp. Rechts, zwei, drei. Victory Clasp. Victory Clasp. Stopp, zwei, drei. Victory Clasp. Po, zwei, drei. Ja. Drei, vier. Hallöchen, Foghorn. Zehn. Also, Jungchen, zehn Liegestütze. Puh, was für ein Training. Zehn Liegestütze? Das ist ein Training? Was soll das heißen? Das ist mein persönlicher Rekord? Also gut. Mein Glückwunsch. Du hast dir dann also den Victory Clasp verdient. Für den Victory Clasp ist jeder Grund immer recht. Ist der Anlass nun groß oder klein? Zum persönlichen Rekord tanzen? Das wäre nicht schlecht. Oder wenn genau von dir ein Parkplatz frei ist. Nehmt einfach eure Hände. Schreitet nach rechts dreimal. Eins, zwei, drei. Haltet sie zusammen. Und schreitet nach links dreimal. Eins, zwei, drei. Trefft die Scharren und singen. Eins, zwei, drei. Lasst die Schwanzwedder schwingen. Eins, zwei, drei. Victory Clasp. Victory Clasp. Victory Clasp. Victory Clasp. Schwanz, zwei, drei. Victory Clasp. Schwanz, zwei, drei. Victory Clasp. Schwanz, zwei, drei. Yeah! Der Victory Clasp ist viel origineller als andere Tänze jemals waren. Nimm einfach deine Hände und schüttel immer schneller. Das ist völlig abgefahren. Victory Clasp. Victory Clasp. Victory Clasp. Schwanz, zwei, drei. Victory Clasp. Schwanz, zwei, drei. Victory Clasp. Schwanz, zwei, drei. Ich dachte nicht, dass ich es könnte. Und ich hab nie Grund zum jubilieren. In jedem Film, in dem ich mitspiele, muss ich mich prügeln und am Ende verlieren. Sobald sich andere Leute quirlen. Kannst du Victory Clasp. Auf meinem Bandarine schälen. Kannst du Victory Clasp. Wenn du kein Zuhause bist. Kannst du Victory Clasp. Wache ich den größten Mist. Kannst du Victory Clasp. Victory Clasp. Andere Leute quirlen. Victory Clasp. Bandarine schälen. Victory Clasp. Wenn du krank bist. Victory Clasp. Mach den großen Mist. Ich liebe den Wettbewerb. Lass kein Rennen aus. Und ich will, dass ich stets gewinn. Doch es ist nicht einfach, weil ich nun mal nicht so schnell doch dafür cool bin. Wenn du ziemlich langsam fleißt. Kannst du Victory Clasp. Und du trotzdem viel erreicht. Kannst du Victory Clasp. Wenn die Zahnseine reißt. Kannst du Victory Clasp. Wenn du Fleisch verspeist. Kannst du Victory Clasp. Victory Clasp. Auf jeden Fall. Victory Clasp. Brauchst du ein. Victory Clasp. Wenn die Zahnseine reißt. Victory Clasp. Wenn du Fleisch verspeist. Yeah. Und was Neues, Leute. Fasst eure Ellbogen an und schüttelt sie, während ihr mit der Zunge die Nasenspitze berührt. Dann macht ihr eine doppelte Halbdrehung mit dem Oberkörper. Greift mit der rechten Hand an den linken Knöchel. Macht eine Rückwärtsrolle in einen vollen Hälsen. Aber haltet die Augen beschlossen und atmet tief ein. Während ihr wieder in die Ausgangsposition geht. Und dann macht das noch dreimal so schnell. Ja. Danke für den guten Vorschlag. Nun, manche sagen, man könnte ihn tanzen. Man könnte es aber auch lassen. Doch zögert nicht. Springt auf den Zug. Denn unser Victory Clasp begeistert die Massen. Man tanzt ihn in Texas. Holy, Victory Clasp. California. Victory Clasp. Cool. Auch in New York. Ich Victory Clasp beheer. Man tanzt ihn im Schnee. Oh, hey, Victory Clasp. Man tanzt ihn in Paris. Bonjour, Victory Clasp. In Taipei tanzt man ihn. Why me, Victory Clasp. Man tanzt ihn in London. Welcome, Victory Clasp. Und entfernen Galaxie. Beep the Victory Clasp. Victory Clasp. Trick, zwei, drei. Victory Clasp. Trick, zwei, drei. Victory Clasp. Schau, drei, drei. Victory Clasp. Schau, drei, drei. Yeah. Es reicht. Ich habe es satt, den Victory Clasp zu performen. Hast du es satt oder es reicht? Tanzt ihn in Victory Clasp. Tanzt ihn in Victory Clasp. Tut dir irgendwas weh? Tanzt ihn in Victory Clasp. Sagst du A, sag ich weh. Tanzt ihn in Victory Clasp. Victory Clasp. Eins, zwei, drei. Victory Clasp. Tanzt ihn frei. Victory Clasp. Dem nichts reicht. Victory Clasp. Jonas reicht. Victory Clasp.